Auftaucher, U-Boot an Zentrale, schwimmender Delfin gesichtet. Blub, blub, blub. Oh Laura, jetzt komm doch endlich. Du willst doch auch wissen, wo wir morgen in die Ferien fahren, oder? Also komm jetzt. Liebste Familie, das letzte Jahr sind wir am Mami zulieb in ein Hotel im Süden gegangen. Das Mal han ich unser Ferienziel ausgewählt. Wir fahren mit unserem schönen Auto aufs Land zum Zelten. Aufs Land? Geh zelten? Nicht ins Hotel? Hey, ich hab gedacht, ihr freut euch. Wir werden an einem wunderschönen Plätzli unter freiem Himmel unser Zelt am Boden aufstellen. Es zählt, wie die Indianer. Siehst du, ich hab's doch gewusst. Zelten ist doch genau das Richtige für Kind. Nicht? Laura, jetzt nimm endlich das Ding weg. Man versteht ja kein Wort. Gibt's dort auch einen Swimmingpool zum Tauchen? Oh nein, der Campingplatz ist mitten im Wald. Oh, wo soll ich denn meine neue Taucherbrille ausprobieren? Aber es gibt dort einen sehr schönen Teich. Ein Teich? Der ist doch sicher ganz dreckig und schlammig. Nein, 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 schon gut. Ihr werdet sehen, es wird ganz wunderbar sein. Schaut, ich habe extra auch unser Zelt aus dem Keller wieder aufgemotzt. Mit dem sind wir auf Hochzeitsreise. Ja, ich weiß es noch. Aber jetzt, mit dem Kind, wird das nicht ein bisschen eng? Auch für das habe ich gesorgt. Ein nigelnagelneues Zelt, ganz allein für die Kind. Juhu, ein Zelt, ganz für uns allein. Also gut, ich geb's glaub auf. Schau, lieber Stern, das nehme ich alles mit in die Ferien. Und morgen am Morgen ganz früh fahren wir mit dem Auto ab. Darum muss ich jetzt grad gehen schlafen. Gute Nacht, Stern. Hoffentlich findest du mich morgen Abend. Es ist ein Zeltplatz, mitten im Wald, mit einem kleinen Teich. Ich hoffe nur, dass man in dem Teich dann auch gut tauchen kann. Das perfekte Wetter für unsere Zeltferien. Irgendwie habe ich das Gefühl, wir haben etwas vergessen. Wenn man in die Ferien fährt, hat man immer das Gefühl, man hätte etwas vergessen. Das ist ganz normal. Papi, wann sind wir endlich dort? Ich habe so Hunger. Und ich habe so Durst. Ihr habt den ganzen Picknickkorb leer gegessen. Warum habt ihr dann noch Hunger und Durst? Nach 5 Stunden Stau ist das doch wirklich kein Wunder. Wer hätte denn können schmecken, dass ausgerechnet heute so viele Autos unterwegs sind? Wir hätten jetzt so gemütlich können im Flugzeug sitzen. Wisst ihr was? Wir singen jetzt ein schönes Lied. Hm? Der Old MacDonald hat eine Farm, hia, hia, ho. Und auf der Farm hat er eine Kuh, hia, hia, ho. Und auf der Farm hat er eine Kuh. Halt zurück, da geht's durch zum Zeltplatz. Nur noch dafür um den Rang. Dann schnell Zelt aufbauen und die Ferien können anfangen. Das glaube ich erst, wenn wir gemütlich im Zelt zu Nacht essen. Aber Schätzli, was soll denn jetzt noch gross dazwischen kommen? Vergessen das rote Zelt! Das hat morgen auch noch Zeit! Oh, ja, das ist jetzt aber... Oh. Wie lange geht denn das noch? Ach, warum haben wir ausgerechnet den Büchsenöffner vergessen? Ich habe ja gesagt, wir hätten etwas vergessen. Das stimmt, das hat die Mami gesagt. Moment, ich hab's grad. Au! Hast du den Weg gemacht? Fast. Es wäre überhaupt kein Problem, wenn du nicht dauernd würdest rumnörgeln. Wie soll man sich denn da konzentrieren? Ach, ich habe sowieso keinen Hunger. Aber die Kinder müssen doch etwas essen. Nein, wir haben überhaupt keinen Hunger. Ja gut. Und wisst ihr, was wir jetzt machen? Wir spielen alle zusammen ein schönes Spiel. Oh ja! Eile mit Weile! Meinst du nicht, wir sollten etwas machen wegen dem Regen? Ivo, Das Zelt hat schon viel schlimmes Wetter durchgemacht. Also los! Und du? Wie immer, die rote Stein? Ich bin ganz nass. Jetzt habe ich aber genug. Alles nur, weil du bei Regen unbedingt eine Zeltreise hast wollen machen. Das trocknet doch bis morgens Mittag alles wieder. Morgens Mittag? Bis dann bin ich längstens weg. Und buche mir ein Flugzeug, das mich auf Spanien in ein schönes Hotel fliegt. Jawohl. Mit einem 5-Sterne-Restaurant und einem Swimmingpool. Swimmingpool? Siehst du, Laura will auch mit. Sie hat auch genug von dem klatschnassen Zeltplatz. Es tut mir leid. Ich habe nicht gedacht, dass es so fest kommt regnen. Wenn du lieber so verwöhnte Touristenferien machen willst, dann flieg doch in dein Luxushotel. Ich bleibe auf jeden Fall da. Es ist doch ganz egal, was ich mache. Du meckerst dauernd an mir rum. Das stimmt doch gar nicht. Ich habe nicht an dir rumgenörgelt. Nur weil wir einmal das gemacht haben, was ich mir gewünscht habe. Aber du weißt doch, wie bei uns der Sommer ist. Laura, nein, du, ich kann das nicht mehr hören. Dann gang du mit Ich habe jetzt dann nicht mehr streitig gesehen. Genau, was wir das letzte Jahr ja, bitte, bitte, dann gang doch. Ich kann dich ja doch nicht zwingen und überhaupt. Weißt du was? Wir gehen den Teich suchen. Und du willst auf irgendeinen so einen blöden Zeltplatz. Schau, es hat aufgehört zu regnen. Wie gut das schmeckt. Komm, der führt uns sicher zum Teich. Ich wirklich nicht mehr. Das sind meine Nerven. Es ist jetzt Schluss. Was? Wo sind eigentlich die Kinder? Unsere Kinder? Um Himmels Willen. Laura! Tommy! Sie sind weg. Okay, also du suchst da einen jemand und ich auf der anderen Seite. Laura! Tommy! Laura, Tommy! Wollen wir nicht lieber wieder zurück? Ich weiss gar nicht mehr, woher dass wir gekommen sind. Schau, da ist ja mein Stern. Oh. Jetzt müssen wir keine Angst mehr haben. Mein Stern kennt den Weg und leuchtet uns. Komm, wir laufen dem einfach nach. Oh, ist der schön. Und überhaupt nicht schliffrig und kalt. Wenn wir den Mami morgen zeigen, dann will sie sicher gar nicht mehr weg. Gibt's da wilde Bären oder Wölfe? Quatsch, du bist ein Scheisshas. Laura! Tommy! Mami! Mami! Papi! Wir haben euch schon Gott Sorgen sei gemacht. Dank haben wir euch wieder. Es tut uns so leid, dass wir so blöd gestritten haben. Habt ihr euch jetzt wieder gern? Natürlich haben wir uns noch gern. Aber ihr habt doch so fest gestritten. Ja, wir haben verschiedene Meinungen. Und du fliegst morgen nicht noch jemand anders an in die Ferien? Sicher nicht. Wir sind doch eine Familie. Und du, Laura? Bist du immer noch traurig, weil wir da keinen Swimmingpool haben? Wir haben doch den schönen Teich. Wenn die Sterne in diesem Teich baden, dann probiere ich das morgen auch einmal.